Jo, Heidi ho, meine lieben Freunde, herzlich willkommen und einen wunderschönen guten Morgen am 24.06.2016. Herzlich willkommen bei Storm Chaser Kerken. Ja, nachdem die Zelle heute so um 0 Uhr noch was durch war, kann ich jetzt mal so eine Stunde später guten Morgen sagen, denn da kommt wieder was. Und wie ihr gerade schon gesehen habt, da sind auch Erdblitze dabei. Und zwar gar nicht mal so verkehrte. Junge, komm bald wieder. Bald wieder ins Bett. Das kannst du noch mit Humor nehmen. So verkrampft ich heute schon den ganzen Tag gefilmt habe im Endeffekt. Ich kann euch sagen, mein Nacken bringt mich sowas von um. Aber vom Feinsten, jetzt wieder. Ich hatte mir gerade eine Wärmflasche gemacht, damit man den Nacken mal ein bisschen die Muskulatur entspannt und so. Hervorragende Blitze. Wirklich schöne Dinger. Die ganze Zelle kommt jetzt. Alter Schwede! Junge! Mach keinen Blödsinn! Ich brauche meinen Strom. Boah, das sind Brummer, ey, der Wahnsinn. Was da aus den Richtungen der Niederlande geht. Also das ist mal echt eine Wahnsinnsnummer. Jetzt habe ich mir mal eine Zigarette verbrannt, alles klar. Naja, ist aber nix. Oh, was ist das für eine interessante Wolkenformation, die ich da oben sehe? Das sieht mir fast nach einer Funnel aus. Junge! Was schöne Donner. Das sieht echt nach einem Funnel aus, oder? Vielleicht eine große Frakte. Ihr seht es ja wahrscheinlich auch, wenn es blitzt. Was war das jetzt gerade? Einfach der Oberwahnsinn, was da stellenweise für Dinge kommen. Aber die beiden Hammer-Dinger habe ich schon drauf. Echt der Oberwahnsinn.
Was das für Donner sind, ey. Was schöne Blitze. Lieber Zoom, hallo? Oh, wunderschön. Was schöne Dinger, Mir fehlen die Worte.
Ganz merkwürdige Stimmung. Boah, schön. Und jetzt kommt der Niederschlag. Und wir schon gerade darunter kommen. Ja, und jetzt heißt es Wassermarsch. Ich muss kurz mal meine Tür zumachen da hinten. Da stand das gerade voll drauf. Au. Wunderschönes Ding.
Ich glaube, das hagelt, so. Jo, es hagelt. Seht euch das an. Seht ihr das? Weiß ich nicht. Nee, seht ihr nicht. Aber das ist gerade voll am Hageln. Ich habe gerade ein bisschen das Wasser über. Und das zweite Mal Hagel. Echt heftig gerade. Ich habe da keinen gefangen davon. Da, ich habe einen. Nein, jetzt ist eine Heizung gefallen. Nein! Scheiße! Warte. Fangen wir mal kurz ein Licht an. Pass mal auf, ich habe mir heute Eier gemacht. Wartet. Ich halte jetzt mal so einen Messbecher da draußen. Ich hoffe, da mehr mit eventuell einen einzufangen. Ich kann mir vorstellen, das kann noch ein bisschen härter kommen. Na, schade, ist vorbei dann mit dem Hageln. Das war echt cool gerade wieder. Also aus dem wettertechnischen Interesse, sag ich jetzt mal. Echt der Oberburner, was hier heute abgeht, ey. Ich glaube aber nicht, dass es das schon war, weil aus Richtung der Niederlande ist es wieder erneut am Blitzen. Der Oberburner. Oh. Ich schwenke jetzt wieder um Richtung Bahnhof.
Ihr seht, da hinten blitzt schon wieder aus vollen Zügen. Ach Gott, wieder nur ein Strich. Also allzu lange haben wir nicht mehr. Oh, der war schön. So, ich mache aber jetzt hier mal einen Break. Ich werde sofort wieder zu filmen anfangen, wenn meine